Ah. Müssen die eigentlich immer alle so viel saufen? Wenn die nicht so viel saufen würden, dann würde ich mehr Sachen finden. Nee, hat immer alles voller Kronenkorn. Ist ja alles voller Bierdeckel, Mann. Der ganze Boden hier ist voller Kronkorken. Da liegt noch ein Hering. Das ist doch nicht mehr normal. Ich hab da ja keine Lust, hier draußen Millionen Kronkorken zu finden. Ja, ich habe keinen Pinpointer. Warum auch? Hab kein Geld. Hab ja noch nichts gefunden. Alten Nagel. Geil. Wenn es mal kein Kronkorken ist, ey, dann bin ich froh. Boah, wenn ich mehr. Ich dachte, ich finde hier wenigstens mal einen Euro oder so. Was denn? Scheiße. Hausepulver oder so. Julius.
Oder was? Drogenpapier. Scheiße. Was ist das bitte? Ein Shit. Metallschrott. Und Metallrohr. Mann, hier findet man so geile Sachen. Endlich, ein Bitburger. Ein Bitburger Kronkorken, den habe ich überall schon gesucht. Ziemlich groß und ziemlich weit unten. Dafür wünscht man sich doch lieber eine Schippe. Eine Metalltüte. Cool. Die nehme ich nicht mit. Ich kann ja nicht alles mitnehmen. Jetzt hier die Scheiße wieder zumachen. Cool. Na endlich. Ein Bierdeckel. Sonnenbrille. Was ist das? Das ist Geld. Yeah! Ich hab eine Münze gefunden. Aber was das genau ist, weiß ich nicht. Sieht aus wie modernes Geld. Vermutlich. Ist es nicht. Ich muss es waschen, ich muss gucken, was das ist. Oh, das Wasser ist so weit. Guck ich zu Hause nach. So, ich hab keine Nerven mehr hier für die Scheiße. Ich piss mich jetzt auf den richtigen Strand. Ich meine, sicherlich würde man hier früher oder später mal was Edles finden. Oder was Schönes. Aber meine Nerven, ja, die sind so schon strapaziert. Meine Tasche ist voller Bierdeckel. Na, das ist ja wohl nicht schön, oder? Das Einzige, was ich gefunden habe, war ein Ohrring. Und eine Kette. Und 2 Cent. Und 7 Cent. Also 5 und 2. Ja, hat sich gelohnt.